Grüezi miteinander, es ist Montag und Zeit für eine neue Folge Favorites. Den Monat Juli haben wir ja das Thema Ausreisser. Und da bin ich gerade ein wenig ausgerübeln gekommen. Denn von den Bands, die ich gerne mal vorstelle und mir auch gefallen hat, hat fast niemand ein Album rausgebracht, das so richtig für den Stil abweicht. Und wenn dann mal jemand gemacht hat, dann ist es einfach ein unglaublich schlechtes Album geworden. Darum habe ich mich nach langem hin und her dafür entschieden, das neue Album der schwedischen Band Friska Viljo vorzustellen. Friska Viljo sind hauptsächlich Daniel Johansson und Joachim Svenningson. 2005 sind die beiden von ihren Freundinnen verloren worden und sind nach einer mächtigen Sauftour in ihrem Studio gelandet. Dort haben sie ihren Herzschmerz in Lieder umgewandelt und aufgenommen. Am nächsten Tag waren sie vom Resultat dermass begeistert, dass sie sich vorgenommen haben, nicht mehr nöchtern Musik zu machen. 2006 ist dann mit Unterstützung von vier weiteren Bandkollegen ihr erstes Album Bravo rausgekommen. Die Lieder von Friska Viljo beschreibt sie selber als Kinderlieder für Erwachsene. Es sind glückliche Melodien, die im Gegensatz zu den meist verbitterten Texten stehen, die sich um Frauen, Alkohol und Rock'n'Roll drehen. Nach einem Ausflug nach Deutschland, wo sie neben dem Trinken auch einzelne kleine Aufträge hatten, werden sie auch ausserhalb von Schweden bekannt. Bis 2013 haben sie fünf Alben herausgebracht, sind durch Europa getourt und haben auch schon an mehreren Schweizer Festivals gespielt. Ein Auftritt, der mir speziell in Erinnerung geblieben ist, war der am Zyri Openair 2010. Das Konzert hätte am Sonntagmorgen am 11.00 Uhr anfangen sollen, doch sind sie dann noch überhaupt nicht bereit gewesen. Es hat jeden einzelnen Mal gemütlich mit seinem Instrument den Soundcheck gemacht und Joachim Svenningson ist mit mehreren Bier am Bühnenrand gehockt und hat zufrieden den Zuschauer zu ergewunken. Das ist dann eine halbe Stunde lang so gegangen und das Bullikum ist nicht einmal ungeduldig geworden, weil es so amüsant war, um den betrunkenen Schweden zuzuschauen, wie sie versucht haben, etwas Schlaues auf die Reihe zu bekommen. Aber dann haben sie gleich noch gespielt und in der restlichen halben Stunde haben sie alles wieder gut gemacht. Weil wir jetzt noch so einen energiegeladen Auftritt angebracht haben, ist mir heute noch ein Rätsel. Mit My Name is Frizz Cavillier, der letzten Monat erschienen ist, sind sie ihrem Sound mehr oder weniger treu geblieben. Sie mischen Brass, schwedischen Folk und etwas, was ein wenig nach Balkan tönt zusammen. Mandoline, Blöser, Akkordeon und Streicher begleiten die unverkennbare Kopfstimme und erzeugen so leichte Songs, die auch in die Tiefe gehen. Im Gegensatz zu den Vorgängern sind Texte des Albums nicht mehr als eine voll Liebeskummer gezeichnet und von der, mir geht es so schlecht, wir misst ja so, in Stellixens auch wegkommen. Da hängt natürlich auch damit zusammen, dass jetzt beide BM-Mitglieder eine Familie gegründet haben. Neu ist auch, dass Daniel Johansson mehr Gesang übernimmt, wie etwa in My Sofa I'm Safe. Auch haben sie für das Lied Painted Myself in Gold, Lena Malborg ins Studio eingeladen, die eine Strophe übernommen hat. Sie sagen selber, dass sie Friska Villar mit dem Album auf ein neues Level möchten, und sie in My Name is Friska Villar so viel Kraft und Energie gesteckt haben, wie die letzten 5 Alben zusammen. Ob dieser Album das Badicard Ausreisser verdient hat, da bin ich mir selber nicht so sicher. Auf jeden Fall haben sich Friska Villar weiterentwickelt und ihren Sound verändert, ohne ihren typischen Sound aufzugeben. Und darum finde ich es auch ein ziemlich gut gelungenes Album, das man tausend Mal durchlässt. Also, da ist Friska Villar mit My Name is Friska Villar. Viel Spass und stay classy!